Nicht schneiden. 100 links, 1 in lang rechts, 2 mit enger, 50 über Kuppe, in lang links, 200 mit enger, über Kuppe. 100 rechts, 2 in links, 1. 150 rechts, 5 und links, 2 durch Tor, in links, 3. 100 rechts, 2 und gerade über Kuppe. 150 rechts, 2, nicht schneiden. 150, Achtung, rechts, 3 durch Tor. 150 rechts, 2 in links, 1, nicht schneiden. 200, Achtung, über Kuppe, in lang links, 3. 150 rechts, 2. 150, sehr lang links, 3, nicht schneiden. 300 über Bruch, in rechts, 4 und lang links, 3. 200 über Kuppe, in lang rechts, 4, Achtung, innen. 150 über Kuppe. 70, Achtung, über Kuppe, in links, 5, 30, Achtung, links, 4, über Kuppe, 70, rechts, 5. 70, links, 5, Achtung, Bäume, auf, in rechts, 4, 150 über Kuppe, in links, 3, nicht schneiden. 150 über Kuppe, in rechts, 2. 100 rechts, 4 über Kuppe. 70 links, 3. 150 links, 1. 100 links, 2 und gerade über Kuppe. 200 lang rechts, 4. 150 rechts, 4. 100 rechts, 3 über Kuppe. 100 über Kuppe und mit enger, in rechts, 5. 100 links, 5. 150 über Kuppe, in links, 4. 150 sehr lang rechts, 3 mit enger, über Kuppe.